Der Zauberer und der Frosch Von Karl Spitteler Aufgenommen für LibriVox.org Nachdenklich schritt ein Zauberer auf und ab. Was nützt denn sonst ein Zauberstab? Es gilt ja bloß zu wünschen, nur zu handeln. In einen Engel will ich diesen Frosch verwandeln. Er schwang den Stock, rief Abrada Und fertig stand der Engel da. Himmlisch und heer, beschwingt mit Flügeln Und länger konnte er seine Leidenschaft nicht zügeln, Er baut ihr einen Tempel und Altar Und bot ihr kniend Weihrauch dar. Den Weihrauch ließ sie liegen und schnappte Fliegen. Der Zauberer lachte. So war's nicht gemeint. Ein Lurch gibt keine Lerche, wie es scheint. Wir wollen uns beeilen, den Frosch zu heilen. Zum Zauberstocke griff er unverwandt. O weh, den hatte sie verbrannt. Was blieb ihm nun von seinen Zauberschnaken, Als mit zu quaken?